Okay, Freunde, es ist Zeit für den Baby Blues. Das ist ein Indie-Horror-Game von den gleichen Machern, die Wreck Shutter gemacht haben. Auf geht's. Okay, und da bin ich jetzt. Und zwar als Baby. Und das ist scheinbar mein Kinderzimmer. Wow, schön. Das wirkt so riesig. Und es ist relativ spät. Ja, sag einmal. Muss das Kind nicht schlafen? Ein nachtaktives Baby. Was macht es so spät? Und der möcht von mir, dass ich 10 Teddybären find. Ja, bist du wahnsinnig? Warum hat ein Baby 10 Teddybären? Warum keine Playstation? Dann kannst du die Bären sparen. Ich hab einen. Nein, das ist keiner. Der zählt nicht. 10 Teddybären. Ja, alle da erinnert. Nicht, oder? Ich kann mich um die Ecke lehnen, seht das? Was kann ich noch? Oh Gott, ich kann schreien. Ah, da schau her. Okay, verstehe. Finde 10 Teddybären. Und dann muss ich zurück in mein Zimmer. Und auf V hab ich meine Map. Seht das? My Room. Der ist ganz links. 10 Teddybären. Ja, was ist denn das da? Der Nudelwolker. Was tut denn der im Kinderzimmer? Ich seh schon. Das Kind hat komische Spielsachen, gell? Bären. Wo sind die Bären? Wahrscheinlich nicht da erinnert. Das war zu leicht. Das heißt, ich muss einmal aussehen. Ja, krieg ich die Tür auf? Wie mach ich das? Da schrei ich. Oh Gott. Ich scheiter an der Tür. Jetzt. Auf der linken Maustasten. Und jetzt, wenn ich nach rechts lauf, dann komm ich in das Zimmer von meiner Mutter. Ja, die wird sich freuen, dass ich noch nicht schlaf. 10 Bären. Ich lauf mal dahinter. Oder ich krabbelt. Ich weiß gar nicht. Ja, sag mal. Lauter Tischlampen, schön. Ich glaub, da wohnt der Lampenfetischist. Der Kleiderständer. 10 Bären. Die sind da bestimmt irgendwo versteckt. Aber wo? Mutter, mach auf, ich bin's, das Baby. Ja, so, die lässt mich nicht rein. Diese Rabenmutter. Und ich brauch einen Schlüssel. Ja, das war's. Ich bin doch ein Kleinkind. Damit kann ich noch gar nicht umgehen. Ein Schlüssel. Wo soll denn der sein? Jetzt, wenn ich da vorne da ums Eck kriech, dann komm ich ins Badezimmer. Hey, mach mir keine Angst. Bin das Baby. Nicht, dass ich in die Windel scheiß. Bär, wo bist du? Brauch 10 Stück von euch. muss das Badezimmer sei. Oh Gott, is do finster. Do seh ich ja nix. Do lauf ich überall an. Ach so, die Tür. Weg das, Badezimmer. Ja, muss schon sagen, geräumig, schön. Wo tu ich do erinnert? Na so, verstehe. Auf jeden Fall liegt da ein Schlüssel. Ja, praktisch. Nimm mit. Oh, schau mal das an. Die Sau is das net, mei Mutter. Die Kloschüssel hat die schon lang nimmer putzt. Jetzt werd ich mal zurückkrabbeln. Da hinten. Wer stört? Was? War das mei Mutter, ha? Oh Gott, Mutter, die Lampe is hin. Ich war's aber net. War der Heilige Geist. Weg das. Jetzt bin ich erinnert. Mami? Mutter, steh auf. Hab Hunger. Na gut. Die is net da. Ich bin überzeugt, es is eine Rabenmutter. Die lässt mi alloatz. Kein Schwein da. Und ich muss alloatz meine Beeren suchen. Allerdings hab ich bisher noch keinen gefunden. Hey. Mutter, bist du das? Scheinbar net. Ah, da is einer. Oh Gott. Was is ein Teddybär? Klingt wie ein Grizzly. Where's my mommy? Gottes Willen. Ich befürchte, das Baby hat nimmer alle Latten am Zaun. Wahrscheinlich besessen. Von einem Teddybären. Hey, das war ja für dich, gell? Geht net auf mei Rechnung. Net, dass mir en Arsch verhauen. Ja gut, auf jeden Fall hab ich einen Bären gefunden. Da werden wahrscheinlich net mehr drin sei. Ich mein, die Wohnung hat noch einige Zimmer. Gehen wir weiter. Ja, da schau her. Ein Hausierer. Geh bloß weg halt. Ja, pass mal auf. Jetzt kriech ich Media Room. Da lauf ich hin. Mal schauen, was da abgeht. Das war mein Zimmer. Oh Gott, wenn da net so finster wird. Da seh ich gar nix. Was? Ja, schau mal das an. Da blitzt. Da is kein einziges Fenster. Ja, sag einmal, Mutter. Was war das? Schau dir das an. Das is der schwarze Mann. Was is das da? Hey! Stehen bleiben! Ich bin bewaffnet. Mit einer vollgeschissenen Windel. Geh da rein. Das is der Media Room. Na ja, gut. Etwas übertrieben. Ja, was soll denn das sein? Das is ein Fernseher. Baby, hör auf zum Singen. Wir haben einen Bären gefunden. Und das war Bär Nummer 2. Bin grad nach die. Ja, was is denn da hinten? Was? Da is gar nix. Jetzt hätt ich gemeint, da liegt der Bär rum. Scheinbar net. Gehen wir weiter. Jetzt werd ich mal. Wart einmal. Ach, da geht's hinten um. Das ist der Living Room. Ja, pass auf. Ich schau mal da hinten. Da war dieser Schatten. Der hat gemeint, der kann mich erschrecken. War nix. Da war das, ha? Jetzt ist die Frage, liegt da irgendwo ein Bär rum? Da ist doch Fenster. Da könnte man locker mal einen Bären übersehen, gell? Wenn einer da liegen tät. Aber nicht der Fall. Was ist los? Was? War da ein Bär? Nicht, oder? Oder täusch ich mich? Nein, da ist nix. Und da hinten war dieser Schatten. Ja, da ist er, seht das? Nimm den. Bär Nummer 3. Es wird schon. Ja, warte mal. Der nächste. Hab ich schon mal viere. Seht das? Da war der Schatten. Jetzt haben wir da den Waschraum oder so. Hey. Das war auf jeden Fall nicht. Scheiße. Dafür brauche ich einen Schlüssel. Den hab ich noch nicht. Ja, da schau her. Das ist der Mozart. Oh Gott, das war der Mozart. Wo bleiben die Schocker? Dass ich einen Grund hab, in die Hose zu scheißen. Schau, das ist ein Bär. Jetzt hab ich fünfe. Was haben wir da? Ein Büro. Gehen wir mal hinten. So, man, liegt da was? Nicht, oder? Ich sollte aufmerksam sein. Es könnte nämlich sein, dass ich einen übersehe. Die Wahrscheinlichkeit ist groß. Ja, was soll denn das sein? Vorsicht, gell? Bin ein Baby. Nicht, dass mir die Schachtel aufs Hirn fällt. Was ist denn da los? Ah, verstehe. Es geht auf jeden Fall bergauf. War das meine Mutter, ha? Nicht die schönste. Bär Nummer 6. Grad der viere. Hey, was ist denn das da? Ganz gut. Der Schlüssel für den Waschraum. Was ist los? Immer diese Dramatik. Ah. Ein Wahnsinniger. Schachtel, geh weg. So, jetzt häng ich fest. Wer war das? War das mein Vater? Ja, was is denn das da schee? Mülltüten. Mitten in der Wohnung. Und ein Bär. Ja, so mal. Ich hab eindeutig Rabeneltern. Die werfen meinen Bären auf den Müll. Was? Ach so, da komm ich net raus. Das is wahrscheinlich die Haustür. Jetzt hab ich doch den Schlüssel für den Waschraum. Das heißt, ich werd einmal da umkriechen. Wo war denn der? Da hinten. Mein Gott, diese billigen Lampen. Was war denn das jetzt? Wir erschrecken ein kleines Baby, ha? Net die feine Art. Was haben wir die Lampen? Ah, da schau her. Der Schlüssel für die Küche. Immerhin. Schau mal, das an, ein Bär. Hinten im letzten Eck. Wie krieg ich den? Da is er. Echt das? Einfach mal durch die Kisten durchkrochen. Das geht schon. Als Baby kann ich das. Hey, Rollstuhl. Hey, Mutter, ich hab dich gesehen, bleib da. Das is gschert, ha? Die kümmert sich net um ihr Kind. Muss in einer dunklen Wohnung rumkriechen. Und dann versuchen se mich zu erschrecken. Aber es klappt net. Die Küche. Ah, da hinten. Und ich hab jetzt. Scheiße. Wie viele Bären hab ich? Ich hab nimmer mitzählt. Ich misst sieben haben, oder? Oder acht? Da war ja nix, oder? Ja gut. Auf in die Küche. Wow, es blitzt schon wieder. Das is ein Bär gewesen. Glaub net. Ich befürchte, das war Freddy Krueger. Hat einen Hut aufgehabt. Aber wenn ich jetzt komm, dann brennt ihm gleich der Hut. Ja, is das die Küch? Ja, wie schaut's denn da aus? Ich muss zugeben, meine Mutter is ganz schön gschlampert, schau, wie's da ausschaut. Was hat die da gemacht? Was soll denn das sein? Moderne Kunst. Ja, sag mal, was ist da los? Was ist der Kühlschrank? Oh Gott, ich seh ja nix. Wie soll ich die Bären finden? Ach so. Ich kann sogar sprinten, schön. Ja, was liegt denn da? Ach so, ein Stuhl. Hätt der Schwarze mal können. Weil so finster is. Ach, danke. Ich bin erhört worden. Und da liegt ein Bär. Ja, pass auf, das ist jetzt Bär Nummer. Moment. Bedeutet, ich brauch noch en Bären. Und dann krieg ich die Playstation. Dann brauch ich nie wieder en Bären. Ja, da liegt er, oder? Is er das? Jawohl. Ich hab meine 10 Bären. Bye bye, Mama. Oh. Hey. Sperr mer den Blues, Baby. Ja, pass auf. Der sagt zu mir, die 10 Bären finden und dann zurück in mein Zimmer. Ja, was soll denn das sein? Komm ich da vorbei? Ja, sagt einmal, könnt ihr das unterlassen? Dieses Geklimper. Ja, was war denn das da? Wobei, das wundert mich in der Küche nicht, gell? Laufende Ratten. Wo die Ratte hin? Wo bleibt der Schocker? Keiner mag das kleine Kind erschrecken. Ich muss doch noch meine Windel vollscheißen. Also vor Angst. Was ist los? Was? Oh Gott. Die Nachbarn reißen die Bude ab. Deckung. So, mein. Hauptsach, das ist ein Vogel. Ja, was ist denn das da? Der ist doch aufhören. Was macht der da? Der Teufel persönlich. Ja, sag mal, du Spinner, schleich dich mal. Ich möcht in mein Bett. Ja, was tu ich jetzt? Jetzt, wenn ich hingeh, dann frisst er mich, oder? Jetzt hat er umgehaut. Herzinfarkt. Der Teufel ist besiegt. Es hat keiner fertig gebracht, aber ich, das kleine Baby. Ja, pass auf. Zurück in mein Zimmer. Mal da hinten. Wahrscheinlich wird mich gleich der Rollstuhl zusammenfahren. Ja, du wieder, die kenn ich schon. Oh, die Schlechte. Badezimmer. Da hinten. Ja, da ist er schon wieder. Ich glaub, der ist tot. Der hat einfach die Wände beschmiert. Dieser Satansbraten. Sag mal, war das meine Mutter, ha? Geh da rein. Ja, und jetzt hab ich meine Beeren. Was tu ich jetzt?